Die Turex Key 143 PBT Keycaps bieten eine beeindruckende Kombination aus Haltbarkeit und Ästhetik, dank ihres hochwertigen PBT-Materials und der Anti-Fett-Beschichtung. Das MOA-Profil dieser Tastenkappen sorgt für eine angenehme Haptik und erhöhte Stabilität, was das Tippgefühl deutlich verbessert. Durch den fortschrittlichen Farbsublimationsprozess bleiben die Farben der Tastenkappen lebendig und die Schrift klar, was zu einem hochwertigen Erscheinungsbild beiträgt. Mit ihrer breiten Kompatibilität passen diese Keycaps auf die meisten mechanischen Tastaturen mit Cherry-MX-Schaltern, was ihre Vielseitigkeit unterstreicht. Im Lieferumfang ist ein praktischer Tastenkappenabzieher enthalten, der das Entfernen und Austauschen der Keycaps erleichtert. Die Keycaps sind so konzipiert, dass sie auch bei intensiver Nutzung nicht leicht verschmutzen oder abnutzen, was ihre Langlebigkeit garantiert.